Hamburg. Stadt am Wasser und gleichzeitig elegante, mondäne Metropole des Nordens. Rund um die Binnenalster und den Jungfernsteg schlägt das Herz der Stadt. Zurecht lässt sich Hamburg als Venedig des Nordens feiern. Von den schicken Einkaufspassagen an der Mönkebergstraße sind es nur wenige Schritte bis zu den Promenaden am Wasser und weiter an die Außenalster. Die St. Michaeliskirche, kurz der Michel, gilt als Wahrzeichen der Stadt. Räucherlachs und Räucheraal, nur die erste Wahl. Sonntagsmorgens findet der Fischmarkt statt, eine feste Institution in Hamburg. An den Landungsbrücken legen die Barkassen zur großen Hafenrundfahrt ab. Das Miniaturwunderland in der alten Speicherstadt liefert absolut einmalige Eindrücke und Erlebnisse. Von der größten Modelleisenbahn der Welt sind groß und klein gleichermaßen fasziniert. Alte Speicherstadt und neue Hafencity. Hamburg bietet spannende Gegensätze. Am Elbufer genießen die Hamburger den Sommer. Strand Pauli ist der vielleicht schönste Beachclub in der Stadt. Und er liegt perfekt direkt neben den Landungsbrücken. In der Bullerei im alten Schlachthof an der Schanze wird besonders lecker gekocht. Kreative Küche, die noch bezahlbar ist, das Ambiente ist schick und die Gäste sind zu Recht zufrieden. Wenn es Abend wird, gehen auf der Reeperbahn die Lichter an. Und dann wird auf Hamburgs Sündiger Meile gefeiert. Hier finden sich die besten Clubs und Bars der Stadt. Dazu Theater, Kabaretts und Musicals. Untertitelung des ZDF für funk, 2017